Die Stadt Neukirchen-Vluyn liegt am unteren Niederrhein und gehört zum Kreis Wesel. In dieser Stadt gibt es das ehemalige Steinkohlebergwerk Zeche Niederberg. Dies bildete zusammen mit der Zeche Friedrich Heinrich in Moers die westliche Grenze des Steinkohlebergbaus im Ruhrgebiet. Betriebsende war hier bereits 2001 und seitdem steht hier noch eine ganze Menge rum, was gegebenenfalls als Industriedenkmal erhalten werden soll. In der Umgebung gibt es außerdem zwei denkmalgeschützte Siedlungen, also Zechenkolonien, die genau zwischen den Orten Neukirchen und Vluyn liegen und diese zur Stadt Neukirchen-Vluyn zusammenwachsen ließen.